Herzlich willkommen bei Thoma Brass & Winds. Ich habe heute die besondere Ehre, den Thorsten Springer begrüßen zu dürfen. Ich bin der Lukas, ich bin selbst Klarinettist und ich würde mich aber selbst als gescheiterten Saxophonisten bezeichnen. Wie bist denn du eigentlich zum Saxophon gekommen? Ja, erstmal auch Hallo da draußen. Vielen Dank fürs Zuhören und Zuschauen. Ja, tatsächlich war bei mir eine klarinettistische Vorprägung durch den Großvater mit. Der war Konzertmeister seinesgleichen, ist zwar verstorben, bevor ich auf die Welt kam, aber so der Geist vom Opa, der schwebte noch über unsere Familie. Und auch die Akzeptanz des Berufsbildes Musiker, die war allenthalben vorhanden. Also das war, der Urgroßvater war Schreiner, die Oma war Näherin und der Großvater war Konzertmeister Klarinette. Es war also ein ganz normaler Beruf. Und da ich anscheinend über meine Mama sehr viel Ähnlichkeit mit dem Großvater hatte, hat man mir im Alter von 7 Jahren seine Klarinette gegeben. Die war noch, oder die hat man wieder zurückgeholt. Und dann habe ich ganz normal symphonische Blasmusik gelernt mit der Klarinette im Niederbayern noch, im Bayerischen Wald. Und ungefähr bis zu meinem 14,5 Lebensjahr habe ich das auch ernsthaft betrieben, mal mit ein bisschen Auf und Abs, aber ich hatte dann auch noch zusätzlich klassischen, wirklich reinen klassischen Klarinettenunterricht. Habe mir aber da gar nicht so groß Gedanken gemacht, wie schaut dann das Leben eines klassischen Klarinettisten aus. Man hat es halt gemacht, ich habe aber auch gern Sport gemacht, ich war guter Skifahrer und Tennis und Fußball, was man halt so macht. Und tatsächlich passierte dann folgendes sehr seltenes Ereignis, dass in Bodenmais im Bayerischen Wald, in meinem Heimatdorf, ein Improvisations- und Jazz-Workshop organisiert wurde. Und die Dozenten waren Saxophonisten von der Jazzwoche Burghausen. Und dann diese komplett neue Situation, man muss auch ein Thema lesen, wie in der Klassik, aber dann auf einmal enden die linearen Noten und es stehen Akkordsymbole da und man muss jetzt selbst was kreieren, hat mich direkt mehr fasziniert als abgeschreckt. Dann noch der Sound, dann in dieser Musikrichtung fand ich dann auch Saxophon viel mehr der Musikrichtung förderlich und dann war ganz schnell ein sehr krasser Change bei mir da. Ich habe mir dann erst vom Musikverein noch ein Saxophon ausgeliehen und alle Anstrengungen dann ins Saxophon gegeben. Also dann ganz schnell ein professionelles Saxophon gekauft, noch mit 15 und dann habe ich wirklich viele Stunden mehr geübt als vorher auf der Klarinette. Viel CDs gehört, David Sanborn, Brecker Brothers, Maceo Candy, Tower of Power und was man halt so hört. Und dann, also das war dann nochmal so richtig unumstößlich dann, ich muss das jetzt machen. Aber, um deine Anfangsfrage vielleicht noch ein bisschen einzuholen, im Laufe der letzten paar Jahrzehnte baute meine Klarinette leider dramatisch ab. Also das ist dann tatsächlich so, dass ich da auch kein guter, man nennt es Doubler oder Doublings, Klarinette nur noch auf Rücksprache, bei den Heavytones auch mit Wolfgang. Es muss von den Tonarten her passen, weil also da bin ich mittlerweile wirklich, das ist so ein bisschen so Stiefkind und bei Let the Music Play, bei diesem Musikquiz, das wir gespielt haben, da waren mehr Farben nötig, da hatte ich die Klarinette, Barisax, Sopransax häufiger am Start. Bei jetzt TV Total, Heavytones, was wir so machen, ist es zu 98% Tenor und 2% Altsaxophon, kann man sagen. Und da fühle ich mich auch am wohlsten. Aber das war der Change, von der Klarinette zum Saxophon. Dein Change und deine musikalischen Anfänge hören sich ja sehr interessant an und sehr, sehr, sehr viele Facetten. Du hast dort auch mit vielen prominenten Künstlerinnen und Künstlern zusammengespielt. Ich erinnere mich an Sendungen mit Till Brönner oder Gregor Meile, Stefanie Heinzmann. Was waren denn so deine Highlights aus dieser langen Fernsehzeit? Oh, das ist eigentlich kaum zu beantworten, weil man so viele Highlights hatte. Die du genannt hast, die kann man auf alle Fälle in die Top 10 der Highlights setzen. Genauso aber auch Lionel Richie und Joss Stone. Und wahrscheinlich der emotionalste Moment war tatsächlich, als wir
ein klassisches Stück spielen mussten mit der weltweit berühmten Klassiksängerin Cecilia Bartoli. Und wir haben eigentlich ganz gesundes Selbstvertrauen mit den Heavy Tones, aber als wir dann wussten, irgendwie so, nächste Woche müssen wir mit Cecilia Bartoli eine Nummer aus ihrem aktuellen Welttournee-Programm spielen, das ist so grotesk, da ging uns dann auch der Stift. Und obwohl Wolfgang, unser Chef, ja auch, ich glaube, der hat mehrmals Jugend musiziert, Klassik auch gewonnen, der ist da schon mit allen Wassern gewaschen, da haben wir dann ein bisschen mehr geprobt für, in Anführungszeichen, nur eine Nummer mit einem Act spielen. Und ja, haben es dann, glaube ich, ganz okay gemacht. Ich glaube, ich musste sogar Sopran spielen und das soll dann klingen wie bei Cecilia Bartolis Orchester die Oboe und Rüdiger musste Piccolo. Es war richtig, ja, alle haben geschwitzt. Genau. Und dann haben wir das mit der Frau Bartoli geprobt. Und sie fand es sofort super, sie hat die Energie gespürt, die hat gemerkt, hey, sie weiß das auch, dass ihr eigentlich eine Funkband seid, aber sie hat gesagt, hey, sie hat die Energie gespürt, sie kann toll drüber sehen, ist alles gut. Ja, wir möchten es nochmal proben. Ja, okay, nochmal. Ja, einmal brauchen wir es noch. Und dann hat sie gesagt, so, you really like to rehearse a lot. Okay, dann haben wir die Sendung gespielt. Nach der Sendung hat die Frau Bartoli ihren Manager zu uns in die Garderobe runtergeschickt. Sie möchte nochmal mit uns sprechen. Ja, gut. Ja, folgende Situation. Sie hat ja morgen Abend dann in der ausverkauften Kölner Philharmonie ihr Konzert und sie möchte gerne diese Nummer nochmal dann als Zugabe mit uns in der Philharmonie. Nie im Leben, das machen wir nicht. Ja, scheitert es an der Gage? Wie viel? Nein, es geht nicht um die Gage. Also auf gut Deutsch gesagt, da machen wir uns ein bisschen in die Hose, das geht nicht. Nein, sie will das und sie macht es gern und sie hat es total genossen, wie wir das gespielt haben. Auch wenn es natürlich vom Sound-Ästhetischen ganz woanders ist. Und dann haben wir das tatsächlich gemacht, gigantisch gefeiert. Und das war so selten, dass sowas dann mal wirklich passiert ist, dass so ein Künstler, mit dem wir spielen, dann sagt, hey, morgen habe ich hier Konzert und ich will, dass ihr kommt, auch wenn ich mit meinem Orchester schon da bin. Also das war dann schon nochmal so ein besonderer Highlight, obwohl es gar nicht in unserem herkömmlichen und gewohnten und vertrauten Environment war mit Popmusik, Funkmusik oder Grönemeyer, Ritchie. Herbert Grönemeyer war auch dabei, Lionel Richie, Joss Stone habe ich schon gesagt, Raphael Saadiq, auch ein ganz großer Künstler. Aber das waren so die Highlights auf alle Fälle. Das hört sich auf jeden Fall sehr spannend an und ich habe mir gerade gemerkt, dieses You really rehearse a lot. So, wir haben auch viele Zuschauerinnen und Zuschauer, die auch selbst Musik machen. Und wenn ich an das alte Sendungsformat denke, mit 4 Sendungen pro Woche, jetzt ist noch eine, stelle ich mir das als Musiker sehr stressig vor. Wie schaut denn so der Überalltag als Heavytone-Musiker aus? Naja, der Tagesablauf ist tatsächlich jetzt noch immer der gleiche, wie er damals war. Nur damals war es halt mal 4. Das heißt, man trifft sich zeitlich am Vormittag, weil das ist ja alles Fernsehen. Fernsehen sind Tagesproduktionen. Man trifft sich am Vormittag, probt die Songs ein, die man an dem Tag braucht. Wenn man weitestgehend die Kernbesetzung ist, dann muss man, wir haben immer so 3, 4 Tunes im Intro, Warm-up, damals schon mit Stefan, jetzt auch mit Puffy. Das muss man dann nicht mehr proben, wenn wir alle irgendwie in der Stammbesetzung sind. Das heißt, da geht es dann vielleicht um 2 Werbungen, einen Aufgang und ein Anhängsel ans Intro. Das machen wir in der Regel Vormittag. Dann gibt es am frühen Nachmittag eine Generalprobe, Maske, was essen und dann ein bisschen Warm-up, Sendungsaufzeichnung. Die Aufzeichnungen sind früher schon, jetzt auch, immer live on tape. Es wird runtergezählt und dann wird ungefähr eine Stunde aufgenommen und dann haben die noch ein paar Stündchen Zeit, um vielleicht vorne und hinten mal ein Minütchen irgendwo wegzucutten. Aber wir halten nie an, weil die Vorgabe ist auch, um Punkt 18 Uhr muss das Studio leer sein. Das Privatfernsehen geht es auch um die Stundenanzahl. Was auch in der Regel nie vorkommt, ist, dass wir als Band sagen, die Nummer brauchen wir nochmal. Das gibt's nicht. Also weil einfach da kratzt es uns an der Ehre, wegen uns wird hier nicht abgebrochen. Ne? Und so schaut dann der Tag aus. Wenn es gut läuft, die Sendung ist jetzt mittwochs, wenn es gut läuft, haben wir vielleicht zum Teil schon am Montag die Songs in der Dropbox liegen und dann schaue ich mir das schon an. Ich muss relativ viel solieren, mache das auch gern und dann habe ich noch so Montag und Dienstag tagsüber Zeit, um meine Solos da zu checken, welche Chords muss ich da bespielen, geht es leicht oder ist es ein bisschen komplizierter. Diese Woche war es
sehr kompliziert. Letzte Woche war es harmonisch gesehen einfacher, aber trotzdem auch in sich schwer. Und so schauen unsere Tage aus. Also das ist gar kein so großes Hexenwerk. Es ist sehr luxuriös. Am anstrengendsten ist dann fast noch eben, weil wir ja so wenig zu sehen sind wegen der Werbung, dass wir diese Songs, die wir da spielen, ja alle quasi als Probevideo mittapen. Und dann ist schon so, wenn dann 8 Musiker wirklich One-Take spielen müssen, es ist immer ein Take dabei, wo einer von den 8 sagt, ich war aber vorher besser. Und der andere sagt, ja, aber ich habe im zweiten Ding besser soliert und ich habe aber jetzt gerade, also da sind wir immer so ein bisschen dann am Debattieren. Wolfgang lässt uns auch lässt auch unsere Meinungen zu. Und das ist eigentlich der intensivste Teil des Tages. Dieses, okay, wir spielen jetzt 2, 3, 4, 5 Takes und der irgendwie basisdemokratisch ermittelt beste Take, den stellen wir dann auch 1:1 so ins Netz. Und das ist eigentlich eine totale Ausnahme. Ich weiß nicht, ich glaube, die Mighty Winterscheids dürfen das auch, aber so viele Fernsehstudio-Bands kenne ich gar nicht, die sich selber dann nochmal so präsentieren dürfen, was wir da machen dürfen. Ne? Also wir haben jetzt, glaube ich, 300 Videos oder was online die letzten knapp 3 Jahre. Also relativ hoher Output und man ist dann auch schon ein bisschen stolz, dass man dann von Kollegen angesprochen wird, selbst Kollegen aus Köln oder auch prominente Kollegen. Seid gegrüßt, liebe Freunde der WDR Big Band. Und so, das macht einen dann schon stolz, dass man da dabei ist und dass man dann doch auch immer noch zusätzlich zu seiner getanen Arbeit mit Fernsehen und erprobt auch noch so ein Dokument eigentlich dann in Händen hält per Video, Audio. Aber so schauen unsere Tage aus. Stressig ist nicht. Stressig wäre es, wenn man nicht Herr der Lage ist oder wenn man sich denkt, jetzt muss ich in einer Section spielen, die nicht gut stimmt. Oder ich muss da was lesen und ich kann aber gar nicht gescheit lesen und dann muss ich improvisieren. Aber dann der Stress sind ja andere Einflüsse meistens, von der das herkommt. Wenn man aber, in dem Fall kann man das auch so sagen, die Heavy Tones haben sich jetzt dann auch zum Neustart noch extremer aufgestellt und gefunden. Da hat da keiner Stress, weil sich die Band auch so für dieses Projekt so gefunden hat, dass eigentlich jeder in einer seiner Lieblingsumgebungen ist. Und wenn die Section stimmt, wenn die Noten passen und wenn man die lesen kann und auch noch ein Solo halbwegs zustande bringt, dann ist es in dem Sinn kein Stress. Höchstens München, Köln, München mit dem Auto hin und her fahren. Das glaube ich. Ja. Und du sagst ja auch, der Stress ist ja dann weg, wenn es alles in einem professionellen Rahmen ist. Und das Setting ist, denke ich, professionell, auch bei den Heavy Tones. Du bist ja auch Profimusiker und du bist ja nicht nur bei den Heavy Tones unterwegs, du hast ja auch andere Projekte. Möchtest du uns die kurz aufzählen? Ja, ich war natürlich vor den Heavy Tones auch schon in einer quasi Bläser-Section-Band. Das war aber eher es war eine Coverband aus München, Soul Kitchen. Der Band gehörte ich auch, ich glaube, fast 25 Jahre an. Aber man konnte da viel ausprobieren. Ich habe da sehr viel mir kreativ einfallen lassen dürfen schon bei dieser Band und habe da so als 22-Jähriger schon angefangen, bei Songs, die Band spielt, wo keine Bläser sind, mir welche auszudenken. Es war eine tolle Zeit, eine powervolle Zeit. Man konnte viel Erfahrung sammeln. Es endete dann 2007 in einem meiner ersten Platten oder 2004. Also man hat über die vorherigen Bands die Erfahrung gesammelt, dass man dann selbst eigene CDs komponiert und schreibt. Und dann kamen eben meine 2, 3 Solo-CDs und neben dem eigenen Zug mit den CDs und den Lehrbüchern ist natürlich für mich persönlich letztes Jahr mit dem sehr kurzfristigen Anruf, die Herbert Grönemeyer Tour spielen zu dürfen, schon ein extremer Ritterschlag im Herbst meiner Karriere passiert. Also das weiß ich auch, dass das fast schon surreal war, weil ich auch wirklich seit über 30 Jahren Frank Kirchner-Fan bin, also der Saxophonist, der da vor mir gespielt hat. Also das war wahrscheinlich einer der größten, auch emotional der größten Highlights bisher, Herbert Grönemeyer Tour spielen zu dürfen. Ja. Du warst ja letztes Jahr auch auf der Das ist los Tour mit Herbert Grönemeyer. Hattest du auf der Tour irgendwie ein besonderes Highlight, ein besonderes Lied, das dir am meisten beeindruckt hat? Oh. Ha. Ja, das ist eine sehr gute, aber sehr schwer zu beantwortende Frage, weil es so vielschichtig ist.
Für mich persönlich ist natürlich jeder Abend auf dieser Tour ähnlich aufgebaut gewesen. Ich wusste, am Anfang kommt ein überschaubares Solo bei Bochum und vorher sogar noch ein Song, wo ich nur Section-Sachen spiele. Da bin ich erstmal warm gespielt und dann kommt nochmal ein Song, wo ich ein Solo spiele und dann nochmal 2 Songs, wo ich Parts habe. Da bin ich über 5 Nummern weg und dann sehr am eher Ende der Show kommt dann mein großes Feature, wo ich auch raus muss auf die Rampe und wo wirklich, da kocht das Adrenalin, da kochen hoffentlich die Leute und da hängt man alles rein. Das ist aber eine sehr isolierte Betrachtung auf die Situation, wie sie da ist, denn es gab ganz viele Momente, die auch irgendwie als Highlight mir hängen geblieben sind. Immer in der Mitte vom Konzert ungefähr, ziemlich genau in der Mitte, spielt Herbert dann immer Der Weg. Ja, und das ist wirklich, also beeindruckend, wie einen das aufsaugt. Obwohl das jetzt in dem Fall gar nicht so sehr Jazz ist, ne, oder Funk Ja. oder so, aber also so ein Abend beim Herbert Grönemeyer ist wirklich unglaublich, weil der spielt irgendwie über 40 Songs, 3 Stunden und das saugt dich total auf. Und ich habe trotzdem da die Freiheit, dass ich hinten raus in meinem Feature, darf ich trotzdem alterierte Michael Brecker Licks dudeln oder was ich gerade da höre, dass es das jetzt braucht, darf ich das machen. Also sehr große Freiheiten. Aber für mich persönlich aus spielerischer Sicht ist natürlich das Highlight eben mein Feature jetzt im letzten Tour bei Alkohol. Aber eines der Momente des Konzerts ist schon, wenn Herbert ganz alleine da vorne auf dem Steg draußen Der Weg singt oder so. Also das, oder die Hymne Bochum ist natürlich auch immer der absolute Wahnsinn. Das sind, denke ich, auch Songs, die man nicht covern kann. Die Ja, sind authentisch. ja, das ist so. Also viele unterschiedlich gelagerte Höhepunkte, zum einen subjektiv und zum einen natürlich programmatisch. Ja. Gut. Jetzt sind wir sehr stark auf deine Künstlerkarriere eingegangen. Ich habe auch gemerkt, dass du ein Pädagoge auf dem Saxophon bist. Du hast ja verschiedene Projekte als Pädagoge. Eins hast du vorhin schon kurz genannt, im Bayerischen Wald. Das war das Saxcamp. Welche Erfahrungen hast denn du dort selbst als Pädagoge gesammelt oder welche Erfahrungen können auch Interessierte bei deinen Saxcamps erfahren? In erster Linie ist es natürlich ich sage es jetzt mal, ein dualer Prozess, dieses Saxophoncamp. Wir machen das jetzt im 14. Jahr bald. Glaube ich, nachgezählt, müssten jetzt so 5 oder 56 Saxophoncamps absolviert sein. A20 Spieler, 2 Lehrer. Und weil wir das anscheinend ganz gut und enthusiastisch machen und durchführen, ist natürlich auch sehr alleingestellt in seiner Durchführung, denn das ist quasi das kleine Hotel, der Gasthof von meiner Mutter. Und meine Mutter mit meiner großen Schwester, die kochen. Meine kleine Schwester und mein kleiner Bruder, die machen die Gastro. Und ich als mittlerer Bruder, ich gebe halt da den Saxophon-Workshop. Aber es kann auch da lachen sich die Teilnehmer auch immer schlapp. Das passiert aber auch, dass ich dann mal meinem Bruder helfe, einen Tisch abräumen oder das Leergut raustrage oder irgendwie 5 Weißbier einschenke. Weil daheim ist man ja daheim. Ist nie den Kontakt verloren. Ne? Und Genau. dann bin ich da auch Wirtshauskind und da lachen meine Teilnehmer immer, weil sie natürlich nicht bloß bei mir 5 Tage Saxcamp Unterricht haben, sondern auch quasi sehen, naja, da kommt der her. Es ist so ein Wirtshauskind aus dem Bayerischen Wald und man fühlt sich aber sehr schnell familiär. Die duale Herausforderung beim Camp ist die extrem hohe Wiederholerquote der Teilnehmer. Also wir liegen ungefähr bei 65-70% pro Camp, waren schon mal da, zum Teil schon 5, 8 oder 10 Mal. Das heißt, ich habe auf der einen Seite einen Teilnehmer, der zigmal schon da war und ich habe einen Teilnehmer, der ist zum ersten Mal da und ist vielleicht total verunsichert und schüchtern. Was, der war schon 5-mal da und die waren schon 8-mal da und ich bin zum ersten Mal da, ich kann gar nichts. So, das hat so eine gewisse Herausforderung unterrichtstechnischer Sicht. Aber das Schöne ist in der improvisierten Musik, es ist auch so ein bisschen eines meiner Lehrmethoden vor Ort oder meiner Vorschläge. Es ist in erster Linie ein Camp, um sich in Improvisation weiterzubilden. Und die Erfahrung hat gezeigt, dass wenn man jetzt intensiv an einem neuen Improvisationsthema, an einem neuen Improvisationsvokabel sitzt, dass man
im Zuge des Ausprobierens von einer improvisatorischen Vokabel sich dann doch, ist meine Empfehlung, sich eines Stückes bedient, das man schon kennt. Damit ich nicht beim Improvisieren üben mir auch noch gleich ein neues Stück dabei irgendwie veranschaulichen muss oder ein neues Stück gar lernen muss, weil es so schwer ist. Und das hat sich jetzt ganz gut eingependelt, dass den Teilnehmern, die zum zweiten, dritten, fünften Mal da sind, die sind dann ganz froh, wenn mal ein, zwei Unterrichtseinheiten kommen, ein Lied vorkommt, das sie schon kennen, und dann können sie sich jetzt wirklich auf was konzentrieren, was sie sich improvisatorisch drauf geschafft haben. Also das ist die Herausforderung und die bleibt auch so. Und jetzt haben wir auch schon wieder den Ausblick auf 25, fast die Hälfte aller Camps sind schon wieder voll für 25. Und auch da wird eine ähnliche Wiederholerquote dann stattfinden. Und das ist die Schwierigkeit, aber das ist auch, es macht aber auch unglaublich Spaß, weil beim Sachscamp geht es nur darum, man schlägt da auf, stellt das Auto ab und hat keine Logistik mehr, auch als Teilnehmer, auch als Lehrer. Man schläft da, man isst da, man übt da. Also Du bist der Wirt. und, nein, nicht wirklich der Wirt, aber man hilft ja mit, weil daheim genau. musst mithelfen. Aber so dieses Prozedere Essen, üben, Essen, üben, Essen, üben, Jam Session, schlafen. Essen, üben, Essen, üben, Essen, üben, Jam Session, schlafen. Essen, üben. So, Ja. man kommt da in so einen Working Mode rein, ohne jegliche Form von Ablenkung. Und ich glaube, das ist auch der Grund, warum das Camp so gut ankommt. Weil einfach, da passt alles, das Essen ist gut, man pennt da, man muss sich nicht, wie in manch anderen großen Festivals, ja, die einen sind da auswärts und müssen noch Bus fahren und der Unterrichtsraum ist aber am Ende der Stadt und der Unterrichtsraum ist aber im Kolpingshaus. Bei uns ist halt alles sehr zentral. Dann habe ich noch eine persönliche Frage. Und zwar, du erzählst von dieser Euphorie. Die ist jetzt ein bisschen übergeschwappt bei mir. Ich komme ja aus der Volksmusik oder aus der Klassik. Wenn ich als Klarinettist jetzt auch zu deinem Saxophon-Workshop gehen möchte oder wenn ich von Klarinette auf Saxophon wechseln möchte, was müsste ich denn da beachten? Ja, ich glaube, die größte Schwierigkeit von Klarinette auf Saxophon umzusteigen, ist sich vielleicht nicht bewusst sein, wo will ich denn hin? Und es gibt zum Beispiel, oder sagen wir es mal so, die Soundästhetik der Klassik ist eine andere wie die Soundästhetik in einer Big Band. Noch extremer verglichen, die Soundästhetik zum Beispiel von klassischen Saxophonisten ist fundamental anders als die Soundästhetik von Jazzplayern oder Improvisateuren. Bei uns sind Nebengeräusche im Sound erlaubt. Jeder darf irgendwie das Mundstück ein bisschen weiter im Mund nehmen, damit noch mehr Blatt im Mund freischwingt. Und in der Klassik ist der Ton viel aufgeräumter, viel klarer, viel weniger Nebengeräusche im Sound. Das sind also ganz, ganz verschiedene Approaches in der Tonvorstellung. Und ich glaube, wenn man eher aus der klassisch-symphonischen Klarinette kommt und aber auch auf dem Saxophon ein gutes Ergebnis erzielen will, ist des sich Lösens von viel zu viel Druck von der unteren Zahnreihe, vom Unterkiefer gegen das Blatt. Also ich glaube, das ist der fundamentalste Unterschied, neben dem Unterschied, dass natürlich eine Klarinette ist zylindrisch, also hat über einen relativ fast die gesamte Länge einen ähnlichen Durchmesser, und Saxophon beginnt so eng fast wie eine Klarinette und geht halt eben konisch auseinander. Dadurch braucht, glaube ich, Saxophon einfach eine viel höhere Luftmenge. Also wenn ich am Saxophon den tiefsten Ton spiele, also das ganze Horn schließe, das ist wie wenn ein ganz großes Staudammventil aufgeht. Und wenn ich auf der Klarinette den tiefsten Ton mache, das juckt mich gar nicht, so von der Luftmenge. Und das ist, glaube ich, der größte Unterschied, dass man sich darauf einlässt, dass man nicht denkt, es gibt einen Ansatz und eine Luftführung, die für beides funktioniert. Weil genau das, glaube ich, tut es nicht. Oder ich kriege es nicht hin. Das ist dann auch nochmal so eine Sache, der eine kann das besser oder der andere nicht. Gerade hier aus dem Frankenland ist einer der begnadetsten, ich muss nicht wieder einen Namen nennen, der andere, Norbert Nagel, ist quasi, ich weiß nicht, wie der das Ein macht. Allrounder. Ja, aber er ist ein einzigartiger Künstler. Also er ist ein unantastbarer Improvisateur. Er ist ein Liedaltist. Er kann aber auch klassisch Sopran im Orchester spielen. Es ist,
Ich würde ihn eigentlich auch ganz gerne mal interviewen und ihn fragen, wie er diesen Change hinbekommt, der mir selber so schwerfällt. Aber für dich jetzt als Amateur oder angehender Profi-Klarinettist im Bereich Symphonisch und Klassik, du möchtest auch Saxophon spielen, vielleicht versuchst du es wirklich mit Zweisprachigkeit. Also, dass du wirklich hergehst und sagst, okay, ich behalte mir meine klassisch-symphonische Art, Klarinette zu spielen, notierte Musik zu spielen, von böhmischer Blasmusik bis symphonischer oder konzertanter Klassik. Und das spiele ich dann auf meiner Klarinette mit meinem klassischen Setup. Es gibt kein anderes Mundstück als das, was ich spiele. Und für Saxophon machst du quasi wie eine andere Fremdsprache. Für Saxophon holst du dir dann gleich irgendwie gar kein klassisches Mundstück mehr, so ein Hybrid oder sowas, sondern gleich ein Mundstück, das für Jazzplayer so üblich ist und versuchst gleich direkt in die Sprache einzutauchen. Also wenn du das zweisprachig hältst, glaube ich, geht's. Aber nicht, wenn du dann auch noch im Hinterkopf hast, ja, dann kann ich auch das Saxophon noch in meinen Musikverein und dann kann ich, Ja. oder ich kann dann auch mal mit der Klarinette was improvisieren, was eine Katastrophe ist, weil Klarinette Duodezim gebrochen ist und dann ist unten nichts wie oben und furchtbar schwer, also für mich. Deswegen wäre das mein Tipp an alle klassischen Klarinettisten, die auch Saxophon spielen, nehmt es einfach wie eine nächste Fremdsprache. Ne? Genau. Zum Englisch gesellt sich jetzt noch Französisch und das ist eine andere Sprache. Und dann kann es auch eine andere Musik sein. Und wenn man dann gleich mit dem Saxophon in die Big Band geht und mit der Klarinette im Orchester bleibt, könnte es, glaube ich, ganz gut funktionieren. Du hast mir auch gerade schon ein Instrument gezeigt. Du bist ja auch Yamaha Performing Artist. Würdest du uns kurz dein Gear vorstellen? Ja, tatsächlich gab es ein bisschen Aufruhr, weil sich ein zweites Tenor bei mir hinzugesellt hat. Also zu meinem vor über 20 Jahren erworbenen Custom Z Silber, erste Serie, hat sich jetzt seit einem Jahr oder seit 1,5 Jahren ein 82Z Custom in Standard Messing Goldlack der zweiten Serie hinzugesellt. Einfach auch aus logistischen Gründen, weil es mir gefallen hat, weil ich gerne dann jetzt auch in dem Jahr bin ich wieder mit zum Beispiel Herbert Grönemeyer auf Tour. Ich habe einfach gern jetzt ein zweites Sparehorn, wenn was ist. Normalerweise, zum Beispiel, wenn das Instrument weggeht, weil es generalüberholt werden muss, habe ich die letzten 20 Jahre, vielen Dank Jonas, bei Yamaha im Atelier in Rellingen, hat Jonas sich immer ein Bein ausgerissen, dass ich dann für die Zeit, wo meins generalüberholt wird, ein Ersatzinstrument habe. Genau. Und die letzten Jahre aus diversen Gründen und Verfügbarkeiten wurde es immer dünner, dass man mir für die Zeit dann ein Instrument stellt, weil dann die Polster ewig lang brauchen und dann müssten man mir 2 Monate ein Instrument leihen. Und dann reifte in mir so auch der Gedanke, jemand, der so unterwegs ist wie ich, es schadet nichts, wenn man ein quasi gleiches zweites Instrument hat. Und ich wechsle ganz freudig hin und her. Wenn ich fliegen muss, kann es auch schon mal sein, dass das Goldene bei zum Beispiel TV Total in Köln im Fernsehstudio bleibt. Ich mache nur das Mundstück runter und fliege nur Handgepäck zurück nach München. Da habe ich dann das silberne 82Z. Letztes Jahr die Herbert-Tour habe ich mit dem Goldenen gespielt. Vielleicht spiele ich das dieses Jahr auf dem Silbernen, weil ich das Gefühl habe, das beißt oben so im Nano-Bereich ein kleines bisschen besser. Dafür stimmt das zweite Serie Custom Z minimal ein bisschen besser. Grundsätzlich ist es aber so, ich mache die Augen zu und habe ein 82Z in der Hand und das ist seit 20 Jahren mein Horn und es ist auch unumstößlich mein Horn. Das liegt genau so, wie ich es haben will, es spricht genau so an, wie ich es haben will und es intoniert in Extrembereichen genau so, wie ich es will. Sound bin ja eh ich. Genau, deswegen ist schon seit jetzt über 20 Jahren mein Haupthorn Yamaha Custom. Doublings bin ich eh keine große Referenz, aber es waren schon immer so, dass ich einen Yamaha Sopran auch gespielt habe und einen Yamaha Barry, einfach weil das so robuste, dankbare Instrumente sind, gerade was Haltbarkeit, Intonation betrifft. Und jetzt ist halt die ganze Familie voll. Also jetzt sind es alle 4 Saxophone von Hause Yamaha, genau. Genau, und ansonsten, ich spiele ein uraltes Otto Link Mundstück und habe noch ein zweites Mundstück, das ist ein Van Dorn V16 T8, so als Spare, wenn es im Studio mal ein bisschen glatter sein soll. Aber mein Otto Link ist auch mehrfach von verschiedenen Leuten, man nennt es refaced, also
man sagt den alten Links noch mehr als auch noch den neuen nach, eine relativ ungenaue Fertigungsqualität zu besitzen. Da kann es dann schon mal sein, dass die linke Flanke ein bisschen die Bahn länger ist als rechts und krumm und schief. Und das ist auch krumm und schief. Aber es ist meins. Und dann wurde auch nochmal so eine leichte Rollover-Baffle rein modelliert. Und das ist ein bisschen, also ich kann jetzt keinen empfehlen, kauft euch einen Link, weil das ist auf gar keinen Fall so wie mein Link. Aber der Mundstücksektor ist ja mittlerweile enorm groß. Und es ist ja tatsächlich auch so, dass kein Mundstück so ist wie das andere. Ja, wobei es gibt schon Fertigungsunterschiede. Also die Art und Weisen, Entschuldigung, die Art und Weise, wie zum Beispiel, ich nenne jetzt einfach, damit es ein bisschen vergleichbarer ist und ich die auch weiß, wie sie spielen, wenn man jetzt mal die Fertigungsqualität von zum Beispiel Van Doorn V16 Mundstücken hernimmt oder D'Addario Select Jazz oder jetzt ganz neu, sehr gut, habe ich heute hier im Hause ausprobiert, von Jay Metcalf, Better Sax. Das Better Sax Burn-In Tenormundstück. Es sind super, super präzise neue Mundstücke. Die werden, glaube ich, alle, schlag mich, wenn ich mich irre, CNC gefräst aus einem Block. Hochpräzise, auf ein Tausendstel Millimeter genau. Praktisch keine Nachbearbeitung. Ich lehne mich weit aus dem Fenster und behaupte, bei den Mundstücken, die ich gerade genannt habe, da ist mehr oder weniger eins wie das andere. Viel mehr 1:1. Anders als früher bei den alten Meyer-Mundstücken, bei den alten Otto-Link-Mundstücken. Das kennen bestimmt mehrere Kollegen, die da waren. Also man hat dann 5 Otto-Link 8 Stern bestellt und hat das genommen, das einem am besten taugt. Weil da noch eine höhere Streuung in der Fertigung herrscht. Mittlerweile Es wird immer besser. wird immer besser. Ich glaube, Sios macht unterschiedliche Herstellungsvarianten. Ich glaube bei Sios, aber vielleicht, ich soll gar nichts sagen. Ich glaube, das ist zum Teil 3D-Druck und zum Teil aus dem Block gefräst. Genau weiß ich es nicht. Ist mir auch, also ich spiele seit 25 Jahren das gleiche Mundstück. Ich muss jetzt mal irgendwie dafür sorgen, dass ich das vielleicht mal backuppe, dass wenigstens die Umrisse, wie ich es gemacht habe, mal festgehalten sind. Aber das ist so mein Gier. Ich feiere mit dem 30. Geburtstag des Van Doorn V16 Platz feiere ich auch hier die 30-jährige Mitgliedschaft von Van Doorn V16 Blättern 3. Das ist also alles Standard. Du bist gerade auf dein Blättern eingegangen. Wie stehst du zum Thema Kunststoffblätter? Gute Frage, weil ich am Tenor und am Alt, aber hauptsächlich am Tenor, überhaupt nicht damit zurechtkomme. Okay. Funktionieren gar nicht. Mir fehlen Frequenzen. Es ist auch der Touch so anders. Wahrscheinlich, wenn man sich mit einer großen positiven Energie dem Ganzen öffnet, kriegt man es auch hin. Wenn ich jetzt aber so auch mein mir nahestehendes Kollegium so betrachte, so die Jungs von der WDR Big Band und NDR Big Band und HR Big Band und alle Dozenten, die in diesem Jahr meine Co-Dozenten auf dem Saxophoncamp sind, Grüße gehen raus an André Cimiotti, Joe Reinhuber, Axel Müller, Flo Leuschner, Uli Wangenheim, Gregor Bürger. Wir sind alle auf unseren Hörnern Holzspieler geblieben. Alle. Auch wenn man sich mal über so ein Blatt ärgert, wenn es nicht gut ist oder vielleicht sogar weggeworfen werden muss. Aber dieses Organische und wie sich's anfühlt auf der Lippe, wie die Flageolet-Töne ansprechen, ich kriege das auf dem Tenor nicht hin mit Plastik oder Kunststoffblatt. Klar, und ich habe auch ein paar probiert, klar, weil man ist neugierig. Anders ist zum Beispiel, wenn man, das wird mir vielleicht auch blühen, dass ich bei Herbert Grönemeyer live eine Nummer mit Barry spielen muss. Und dann kommt es ein bisschen auf die Setliste an, habe ich da vorher irgendwie noch Zeit, noch mal kurz 8 Takte zu spielen, ist es platt. Ne? Ja. Es könnte sein, dass ich mir vielleicht dann für diese Situation, die ja sehr selten ist und logistisch ja ein klein bisschen Probleme mit sich bringt, dass ich dann für den Fall vielleicht noch ein Plastikblatt mir zulegen werde. Weil es schneller anspricht. Ja, weil ich weiß, das steht dann da eine Stunde und dann muss es sofort, also sagen wir mal so, wenn man in dem Fall ist ja quasi, es muss astrein rauskommen und da sein, ist
dem ist mehr Bedeutung zuzumessen, als zu sagen, ja, aber ich brauche noch ein paar Frequenzen, weil das ist dann im Stadion. Weißt du, also da geht es es muss in Time ansprechen, da sein, verlässlich sein. Und ich habe das Horn aber nur für die eine Nummer dabei. Da könnte schon sein, dass ich mir fürs Barry in dem Fall eine Plastikblattlösung zurechtlegen werde. Aber jetzt auf meinem Haupthorn Tenor gar nicht. Du hast gerade schon gesagt, für die kommende Tour. Das heißt, es sind schon bei dir wieder zukünftige Termine geplant? Also es ist gerade sehr konkret, dass wir die angekündigten Termine auch in dieser Besetzung vom letzten Jahr spielen werden. Das heißt, es kommen 7 Stadionkonzerte auf uns zu im Juni. 40 Jahre Bochum ist da das Motto. Und dann in der letzten Juliwoche steht an Jazz Open Stuttgart und Open Airs in Österreich. Und 2. Augustwoche kommen nochmal, glaube ich, 4 Konzerte, also 2-mal in der Schweiz und auch 2-mal in Karlsruhe. Das sind die 14, 15 Stationen für das Jahr, genau. Was sind denn so seine Wünsche und Pläne für die Zukunft? Klingt abgedroschen, aber gesund bleiben, gesund bleiben, gesund bleiben. Bin jetzt seit 3,5 Jahren Papa und bin das total gern und schaue für mir auch wirklich viel Zeit raus, um das zu erleben. Und ich möchte es so lang gesund wie es geht erleben und den Rest, da bleibt man einfach dran. Also ich übe immer noch Saxophon, wenn der Sohnemann im Kindergarten ist, dann gehe ich wirklich immer noch runter in meine Kabine, dann übe ich noch Improvisationsvokabeln, die noch nicht laufen oder freshe was auf. Dann schaue ich mir eben Mittwoch muss ich über das improvisieren oder jetzt gerade ist es so ein bisschen dreigeteilt. Also mein Üben ist dann wirklich so, ich refreshe die Herbert-Songs, weil das ist ja alles dann ohne Noten für mich. Und dann schaue ich ins Heavytones-Programm, was ist nächsten Mittwoch zu spielen. Oder ich übe für mich selber die neuen 2, 3 Saxcamp-Songs durch, damit ich die wirklich auch immer den Teilnehmern auswendig vorspielen kann, dass es auch glaubhaft ist, dass ich sage, das wahre Ziel ist Spielen ohne Noten und Üben ohne Noten. Also jetzt so Tunes spielen. Ne? Wenn du ein Big Band Programm, das auswendig lernen machst, das weiß ich auch. Ja. Aber jetzt so einfach, dass man mal auf einer Session auftaucht, man hat nur das Horn dabei und sagt, hey, könnt ihr den Song, könnt ihr Straßburg Saint-Denis, könnt ihr Mercy Mercy, Sweet Emma, egal was. Das ist eigentlich die Hauptpredigt beim Saxcamp. Das wahre Ziel ist, ohne Noten üben, ohne Noten ein Lied spielen können und die Augen dabei zumachen und einfach Spaß haben. Das ist, und ich übe tatsächlich noch immer. Aber je nach Phase, wo ich bin, ist das Ziel das Ziel. Es gibt ja den berühmten Spruch, der Weg ist das Ziel. Das finde ich eine sehr gefährliche Aussage, weil ich finde, das ist absolut falsch. Das Ziel ist das Ziel. Und das gesunde Abstecken des nächsten Ziels, das ist die hohe Kunst. Ja? Also herzugehen und sagen, ich bin jetzt seit 2, 3 Jahren mit Saxophon und Improvisieren so, ich weiß aber gerade nicht, sage ich, okay, du bist 2, 3 Jahre jetzt ein bisschen Saxophon am Improvisieren. Dein erstes Ziel ist 3 Songs, die du auswendig kannst, wo du auch, während du den Song spielst, weißt, welche Akkorde da klingen und wie du drüber, so. Und wenn du 3 Songs kannst, dann ist das nächste Ziel 5 Songs. Also immer so ein kleines Feed forward. Genau, also immer das nächste Ziel ist das Ziel und nicht der Weg. Das hört sich sehr positiv an, ja. Weil wenn immer der Weg das Ziel wäre, dann wird ja keiner von den 50 Marathonläufern ins Ziel laufen. Die würden einfach irgendwie 5 Stunden rumlaufen oder 4. Natürlich ist das Ziel das Ziel. Und das Ziel eines Musikers ist, ein Stück zu lernen, um mit anderen zusammen das Stück zu spielen. In der Klassik, in der Volksmusik, im Jazz, im Funk, im Pop, im Soul, im Blues. Also das Ziel ist, nächsten Song lernen, sich vielleicht Hilfe holen mal von jemandem, der einem Songs empfiehlt, die als geeignetes nächstes Ziel in Frage kommen. Weil es macht keinen Sinn zu sagen, ich spiele jetzt 2 Jahre Saxophon und ich möchte jetzt irgendwie 10 Charlie Parker Bebop-Tunes spielen können. Würde ich als Pädagoge einschalten, würde sagen, das ist ein super Ziel, ein super Vorhaben. Ich würde nur vielleicht 40, 50, 80 Zwischenziele noch abstecken vorher. So, ne? Aber das ist die hohe Kunst.
die Wahl des nächsten Ziels und dann nicht kleinen beigeben, bis das erfüllt ist. Egal ob Amateur oder Profi. Und wenn das erste Ziel ist, einen Song auswendig zu können, und zwar so auswendig, dass man ihn verstanden hat, harmonisch wie spielerisch, das kann ich nur jedem empfehlen. Das ist, glaube ich, auch ein guter Tipp für unsere Zuhörer da draußen. Thorsten, ich bedanke mich ganz herzlich für das Gespräch. Danke auch. Wünsche dir für die Zukunft alles Gute. Danke. Und falls ihr noch Fragen habt, Anregungen, schreibt sie gerne unten in die Kommentare. Und ansonsten vielen Dank fürs Zuhören, fürs Zuschauen und lasst einfach Daumen hoch oder ein Abo da.